So, und es geht weiter. Und zwar ware mer, wo ware mer denn? Ach so, ach, jetzt. Wir waren doch auf dem Weg zu Dexter. Genau, und der befindet sich doch da oben wahrscheinlich. In dem großen Banditenlager. Tja, und da werden wir jetzt einmal aufischauen. Mal schauen, was die zu uns sagen. Oder ob se uns gleich davonjagen. Oh, da haben wir den ersten Wachposten. Was war das? Halt! Du kannst hier nicht vorbei. Ich will mit deinem Anführer sprechen. Ach so, du willst mit meinem Boss sprechen. Ja, dann lass ich dich natürlich durch. Aber nur, wenn du seinen Namen kennst. Denn wenn nicht, muss ich dich töten. Also? Sein Name ist Dexter. Dexter. Tja, schätze, du kennst meinen Boss. Okay, ich lasse dich durch. Aber ich warne dich. Kommst du irgendjemandem zu nahe, kommst du hier nicht mehr lebend raus. Also atme tief durch und lass die Waffen stecken. Dexter findest du im Haus. Ja, war leichter, als ich gedacht hab. Gut, jetzt schauen wir erst einmal umeinander. Bandit. Genau das hab ich auch gesagt. Da ist nix. Mit mir kann man sowas nicht machen. Da ist so finster. Haben wir denn vielleicht eine Fackel? Schon genug Probleme. Das war doch seine Entscheidung. Hätten wir. Mich brauchst du das nicht zu fragen. Dann sehen wir gleich ein bisschen mehr. Daran wird sich nie etwas ändern. Was haben wir denn da? Ach, Minecrawler. Treffen wir die? Ups. Der trifft uns auch. Ja, dann gleich mal von vorn wieder. Gut, ja, wo waren wir denn? Ach, wir waren ja auf dem Weg zu Dexter. Oben im Banditenlager. So, da haben wir wieder den Wachposten. Halt! Du kannst hier nicht. Das überspringen wir jetzt einmal. Dexter. So. Als ob ich nicht schon genug Probleme. Gut, nochmal eine Fackel. Also gehen wir da nicht rein zu den Minecrawler. So, können wir da mit irgendjemandem reden? Nicht. Mit mir kann man sowas nicht machen. Bandit. Und da haben wir ein Haus. Ist das Dexter? Sieh an, wer da ist, der große Befreier. Na, du Held, was suchst du hier? Ich suche ein paar Antworten. Ich hatte nicht damit gerechnet, dass du freiwillig hierher kommst. Was soll das heißen? Das soll heißen, dass ich dich hab suchen lassen. Noch keinen von meinen Steckbriefen gesehen? Deine Visage ist da drauf. Ja, du bist ein begehrter Mann. Hast du das nicht gewusst? Was willst du denn von mir? Ich? Gar nichts. Aber mein Boss, der ist ganz heiß drauf, dich zu töten. Deswegen soll ich dich finden und deinen Kopf zu ihm bringen. Man erzählt sich, dass du Leute aus Khorinis verschleppst. Dahinter bist du also auch schon gekommen. Saubere Arbeit, kann ich da nur sagen. Ich dachte, ich hätte meine Spuren besser verwischt. Wo sind die Leute geblieben? Hier irgendwo in den Minen? Sie sind schon längst über alle Berge im Nordosten und unerreichbar für dich. Ich könnte dir zeigen, wo genau, aber ich wüsste nicht, warum ich das tun sollte. Wer gab dir diesen Auftrag? Mein Boss, ein gefährlicher Mann. Du kennst ihn. Es ist Raven, einer der ehemaligen Erzbarone aus dem alten Lager im Minental. Er braucht die Leute für seine Pläne. Und das ist auch schon alles, was du wissen musst. Ein Erzbaron hier in Khorinis? Er ist kein Erzbaron mehr. Er hat seine eigenen Pläne. Und das wird Khorinis auch schon bald zu spüren bekommen. Raven gefährlich? Naja. Was weißt du denn schon? Du kennst ihn nicht so, wie ich ihn kenne. Er war damals schon ein mieses Schwein, aber heute... Er hat sich verändert, seit die Barriere gefallen ist. Ein schwarzer Schatten liegt auf seinem Gesicht. Sein scharfer Blick durchdringt dich wie die Krallen eines Greifvogels, wenn du ihm zu lange in die Augen schaust. Ich kann dir nur den einen Rat geben. Verlasse Khorinis so schnell, wie du nur kannst, bevor es zu spät ist. Hier gibt es nichts für dich, nur den sicheren Tod. So, jetzt nemme mer mal des do vielleicht. Da gibt's so einen Kerl mit einer Augenklappe, der sucht dich. Alle suchen mich. Es schert mich einen Dreck. Wenn der Kerl was von mir will, soll er herkommen. Und was hast du jetzt vor? Willst du mich töten? Ja. Aber du hast uns alle befreit. Deshalb gebe ich dir noch eine Chance. Hau ab. Verschwinde. Mach dich unsichtbar. Geh und lauf mir nie wieder übern Weg. Ich muss wissen, wohin du die Leute verschleppt hast. Tja, kannst ja versuchen, es aus mir rauszuprügeln. Es ist besser für dich, wenn du jetzt gehst. Lässt du dich hier nochmal blicken, werde ich nicht zögern, dich zu töten. Gut. Dexter, hätt ich gemeint, des is a anderer. Aber des war der, ich glaub, des is der Dexter aus em neuen Lager, aus Teil 1. Und hier hätt ich gemeint, des is einer aus dem, wie war des? Aus dem Sumpflager. Gut, oben gibt's nix. Und mit Dexter, glaub ich, kenne mer uns noch net anlegen. Vermut ich jetzt einfach mal. Weil mer dafür noch zu schwach sind. Wenn ich mir da so unsere Stärke anschau. Wir sind da erst Stufe 5. Zudem sind da völlig nur Leit draußen, die uns bestimmt alle ans Leder wollen dann. Schauen wir mal, was gibt's da? Ein Turm noch? Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Da kann man sich drauf verlassen. Banditenwache. Es gibt doch nur noch mehr Ärger. Was ist los? Nix, nix. Steintafel. Mit mir kann man sowas nicht machen. Ich hätte das nicht gemacht. Tja, wie war denn das? Ich kann mich nur erinnern, dass ich da irgendwann mal eine Riesenprügelerei gestartet hab. Allerdings ist es jetzt, glaub ich, noch nicht so gut. Genau das hab ich auch gesagt. Der arme Kerl kann einem leid tun. Ich werd mich da nicht einmischen. Nur Steintafel? Genau das hab ich auch gesagt. So, erstmal speichern. Mich brauchst du das nicht zu fragen. Dann tun wir vielleicht einmal. Na, warte. Machen wir uns gleich mal ein paar Freunde. Bleib stehen, du Lump! Ah, oner. Oner war net schlecht, aber zwo oder drei sin schlecht. Bleib stehen, du Lump! Könne mer vielleicht oner anlocke? Jetzt bist du dran. Na, alle zwo. Bleib stehen, du Lump! Jetzt bist du dran. Dran? So, koaner mehr do. Oh, do geht's ab. Das hast du verdient, Mistkerl. Geh weg. Nichts zu holen. Du arme Wurst, hast ja nicht mal Gold dabei. Die Waffe. Wo is der andere hie? Der is wieder uffi. Gut, jetzt schauen wir erst einmal auf unsere Missionen. Da haben wir. Einen Beweis brauchen wir. Den wird bestimmt Dexter haben. Aber den müssen wir erst einmal erledigen. Nur ist die ganze Zeit stockfinster. Wird's denn eigentlich nochmal Tag, oder hat der vielleicht ein Bett zum Penne? Halt.